Himmelfahrt. Christus steigt auf, er gießt seine Gegenwart in alle Farbtöne des Himmels, vom Blau-Weiß bis ins tiefste Nachtblau. Blau ist die Farbe des Denkens, Reflektierens, des Zur-Ruhe-Kommens und der Sehnsucht. Alle fernen Berge und Wälder, alle Horizonte liegen im Blau. Blau gehört in jeden Garten und in jede Kirche. Im Blauen suche ich Gott und finde mich selbst. Manchmal ist da nur noch eine Ahnung von Blau. Hellblau kann ein Empfinden von Kühle vermitteln. Dunkles Blau wirkt erhebend, einhüllend, warm und samten. In den alten Kulturen stand Blau für das Leben überhaupt, weil es die Farbe des Himmels ist. Selbst das Europablau mit seinen Sternen stammt aus der Betrachtung kirchlicher Kunst und trägt in sich eine Verheißung von Himmel. Unser blauer Planet ist, soweit wir es wissen, der einzige mit einer üppigen Entfaltung von Leben. Zu danken ist es dem blauen Wasser, das allererst Leben ermöglicht. Deshalb ist Blau natürlich auch die Farbe der Taufe, weil wir in die Sehnsucht Gottes, uns heil zu machen, eingetaucht sind. Mit dem Eintauchen in die Taufe bekennen wir unser Vertrauen, dass Gott uns als Geliebte und zugleich beauftragte Menschen in dieses Leben gesetzt hat. Gott hat Ja zu uns gesagt und schon auf Erden zum Himmel bestimmt. Und wer dann seinerseits zu Gott Ja sagt, der sagt, wenn er es ehrlich meint, auch Ja zu dieser Welt, zu seinem Nächsten, sagt Ja zu seinem Leben, wie es ist, mit all seinen Mühen und seiner Leichtigkeit, seiner Traurigkeit und den Freuden, mit allem Grau oder Rot oder Gelb, das sich in unser Blau mischt. Christus ist da, wo der Himmel ist, der uns doch ganz umschließt. Sein Kreuz und seine Auferstehung sind uns allen gleich nah. Jeder ist ihm direkt gegenüber. Christus spricht: Ich bin für dich da, damit du lebst, so wie der Himmel da ist, dass es auf Erden Leben gibt. Unter seinem Himmel sind wir nie allein. Wir gehen auf unseren Wegen begleitet, dürfen um Wegweisung bitten, aus Sackgassen zurückkehren, auf Irrwegen umdrehen. Und wo wir müde und matt werden, können wir bei Gott einkehren, bei ihm zu Hause sein. Er will sich in unsere Herzen senken, damit wir uns frei bewegen, selbst den Kontakt zum Nächsten und zum Himmel suchen und pflegen und unsere je eigenen Gedanken und Überzeugungen haben. Glauben heißt, alle Blautöne des Lebens anzunehmen und zu lieben. Glauben heißt, die Sehnsucht des anderen und auch meine zu sehen und sie mit Liebe zu stillen. Wo ich aber mich und meinen Glauben verliere, da schaue ich auf zum Himmel. Denn mit dem zum Himmel erhobenen Haupt kann ich die Unendlichkeit, die allgegenwärtige Liebe Gottes, seine entgrenzende Barmherzigkeit und seine Freude an der Vielfalt unter uns Menschen erinnern und wiederentdecken. So segne dich, Gott, dass dir selbst hinter allen dunklen Regenwolken lebensverheißend der Himmel blau scheint. Amen.